Stream über OnlyFans, das haben wir uns auch schon überlegt. Aber ich habe keinen schönen Tanga zum Anlegen. Schade. Sehr schade. Ja, ich weiß. Karl Urban ist übrigens auch. Was? Der Eomer in Herr der Ringe. Ich weiß natürlich, wer das ist. Ich bin jetzt nicht am Googeln, wer das ist. Ah! Ah ja? Eomir. Ah ja? Ja, mit den Ohren. Eomir ist das gar nicht so vorgekommen. Das hat Anlauf gebraucht, gell? Oh, ja. Aber das ist wieder geil gewesen. Gut. Ah. Vielleicht ist es zu gross. Ah. Nein, wow, nein. Oh, nein. Okay, nicht die Schiene. Nein. Okay. Im kleinen Hand sieht alles grösser aus, das ist ja auch ein Vorteil manchmal. Xbox Game Pass erreicht. Wie gross ist deine Freundin? 1,30. Ich frage jetzt einfach mal nicht, wie alt. Also, der Xbox Game Pass erreicht. Oh nein, bitte, du hast es jetzt aufgemacht. Oh mein Gott. Nein, Mann. das ist nicht lustig. Nein, einfach nein. Nein, das ist nicht lustig. Mal kann man Lachen piepsen. Turtles. Ich hätte einen Namen für uns. Turtables, Ich hätte einen Namen für uns, wenn wir ein Turtables. Chor wären. Wie wär's mit Choresterin? Choresterin. Die neue CD von Trio Choresterin. Bestellen Sie jetzt und lassen Sie feuchte Träume wahr werden. Der nächste Gigs am Morgen werden wir übrigens in so einem Hot Tub inne sein. Ja, voll. Ich oder Andi allein. Stelle mir jetzt ein bisschen ungeil vor. Aber hey, eben, haben wir noch News? Raffi, was hast du noch an News? Stream über OnlyFans, das haben wir uns auch schon überlegt. Aber ich habe keinen schönen Tanga zum Anlegen. Schade. Sehr schade. Ja, ich weiß. Übt dann so auf dem WC von einem Flugzeug, das ist leider nicht Miles High Club geworden. Übt er seinen Antrag und irgendwie geht er samt dem WC dann aber auf die Erde, weil, keine Ahnung, wahrscheinlich ist das die Turbine, die nachher in Tony Darko ihm auf den Kopf geht. So. Das, hä? Also, das stimmt wieder Yoda, wenn er auf den Schwanz trampelt. Oh ja, ich meinte, du meinst den richtigen, oder? Nein, dann, ich weiß nicht, ob das steht. Das ist der Ballbusting Yoda, ich weiß nicht, ob auf das steht. Es sollte noch etwas kommen, gell? Ich bin ja dran mit den Giveaways, gell, allgemein. Ja, Giveaways, eben, die sind alle unterwegs. Ich möchte gerne da möglichst kompakt bleiben und nicht 5 Pakete verschicken nacheinander. Das ist irgendwie doof. Genau, er ist mir so der Two-Packet-Typ. Ja gut, merke ich selber. Also, extra saugstark. Eine Beschreibung, die man auch in der Tinder-Beschreibung noch findet. Also. Was ist Tinder? Kann man das essen? Ey, das ist das Ding, wo ich einfach sehr viel Geld dafür ausgegeben habe, um einfach nicht ein einziges. 2 Gigs, two, ja genau, two girls, two Gigs, one cup. Warte, es ist wahrscheinlich ist so die Gagdichte am Sonntag einfach da. Erstens ist mein Hirn noch sehr, ich bin wie ein Delfin, aber es funktioniert am Sonntagmorgen nur eine Hirnhälfte. Und zum anderen. Wow, ja, das ist ein bisschen unangenehm. Sally, Hi Sally, guten hallo. Gut, ja, es hat einfach Zeiten gegeben, bin ich der Hauptsponsor von Tempo-Taschentüchern gewesen. So. Das ist die gleiche Zeit gewesen, was mir auf Tinder nicht so gut gelaufen ist. So. Also. Hey, Emmy. So eine Chat-Nachricht würde ich vielleicht nicht unbedingt dann machen, wenn der Dad direkt im Rant ist. Was? Ich trinke gerade Brattee, du hast Hausarrest. Du hast Hausarrest. Oh, ich liebe... darf ich mal loswerden? Wir müssen langsam zum Schluss kommen. Ja, ich liebe euch alle. Ich liebe euch so einfach alle fest. Alle, die jetzt da waren. Ihr seid einfach alle super. Das ist jetzt heute wieder ein Stream, warum muss ich überhaupt das machen, warum muss ich da bin. Es ist Ende. Merci vielmals. Danke, ich liebe euch auch alle, ich auch. Ich muss mich jetzt kurz beruhigen. Weil manchmal mein Herzschlag nach so einer Gig so voll. Oh mein Gott, ist das super. Okay, Ah, liebe Leute, so ey, gut. Danke vielmals, sind ihr alle dabei gewesen. Ja, noch schnell etwas.